རེད། Muss die ganze Wahrheit ran zu knuppern. Ja, servus, grüßt euch und habe die Ehre, ein neuer Division 2 Livestream. Ich muss mich gleich mal vorab entschuldigen, ich war jetzt eine Woche außer Gefecht. War net so schön, hab alle Viertelstund auf den Topf müssen und deswegen kein Stream. Heut gibt's auch wieder Feldbolzen on Tour. Zumindest, wenn mir eine Tour passt, was ich noch net weiß. Also City-Touren sind da ausgenommen, da bringt es nix. Auf alle Fälle werde ich dann den Stream mit neuem Equipment mal starten, zumindest im LKW nachher. Ich versuch das Ganze heute mal mit meiner GoPro zum Testen. Und ja, jetzt dann wir mal mit Division 2 anfangen. Der Michi is mit im Channel, so wie ich mitgekriegt hab, aber der spielt jetzt net mit. Der hat Wuchang am Knack. So. Und ich versuch mich jetzt da mal mit den Projekten und vielleicht fallt mir ein neues Bild ein, wie einer schon geschrieben hat, ob ich net ein PvP-Bild hab, und da beißt's bei mir brutal aus. Ein PvP, muss ich ganz ehrlich sagen, Conflict hab ich genau zweimal gespielt auf die 8 Jahre, wo's jetzt das Spiel gibt, weil mich da immer brutal ärgern muss und das is net gut für mein Herz. Ich krieg dabei Wutausbrüche und die braucht man dann net unbedingt. Deswegen. So. Was jetzt da is. Union Era, das Distrikt Arena. Oh je, oh je. Was haben wir noch? Dann hätten wir noch einen Abstieg, einen Summit. Oh mei, oh mei. Ah, die bekannten. Irgend so ein Ding is noch net aktiv, oder? Goldene Kugel et cetera. Was gibt's denn da jetzt? Nee, goldene Kugel kommt erst in 2 Wochen. Oh, 2 Wochen, das ist noch lang hin. Was ist das? Ja. Season XP Event. Das ist, wenn du jetzt die Season noch nicht auf 100 Level hast. Also dann geht's schneller. No. Ah. Ich hab ja dann doch schon. No, ja, und dann ab Dienstag kannst du dann so oft hochleveln, wie du willst, wie du schaffst in der Woche. Ach so. Ich hab's letzte Mal mit Dominik fast 300 Level, also 300 Season Level gehabt. Also dreimal durch. Ja. Ja, ich mach jetzt, ich glaube, 10 oder so haben gefehlt. Ja, dann auf zur Arena, würd ich mal sagen. Spielen wir die halt einmal ein bissel. Geht jetzt? Oh. Ich hab grad viel Twitch. Der Twitch-Bot spinnt schon wieder, hey. Der hat jetzt so 1000 Benachrichtigungen rausgehauen, ja, Wahnsinn. Wollte ich eigentlich auch gucken. Jetzt, wenn ich gleich mal probier auf legendär, dann hauen sie mir wieder eine auf die Backen, oder? So gut kommt. Nee. Obwohl. Einmal probier ich's auf legendär. Ja, was soll's. Sie haben Ihr Missionsziel. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Ah, weiß ich nicht, gar nicht. Ich hab jetzt die Arena mal eingestellt. Ach so. Ah. Ja. Wir müssen den Sektor hier absuchen. Ziel angegeben. Ah. Lebensfunktionen kritisch. Okay. Ha. Bin noch gar nicht ganz gestanden, lieg ich schon. Scheiße. Ah, leck, na, das ist gar nix. Oh. Agent getötet. Oh, Wahnsinn. Ach so, Wegbomben, ey. Scheibengeister. Lassen Sie sich von nichts aufhalten. Kannst mich gern haben. So. Muss ich mich erst ein bissel einzocken. Ich hab jetzt schon eine Woche fast nix mehr gespielt. entschlossenen Schlag, die Führung der Hyenas auszulöschen. Gehen Sie rein und finden Sie sie. Jeden einzelnen. Es is so ein starker Unterschied zwischen legendär und heroisch. Heroisch is fast ein Kinderspiel und legendär bomben se die weg innerhalb von 2,3 Minuten. Also der Unterschied, der Sprung is so enorm. Ich weiß net, dass das gewollt is oder so. Eigentlich nicht. Ja, das is, weil die Black Tusk, das is das Blöde dran. Weil's nur Black Tusk sind. Ja, weiß aa net, aber wenn jetzt das sag auf heroisch, da is das mit dem Build überhaupt net anstrengend. Da gehst hin, heilst die um und hast eigentlich kein, weiß aa net. Net wirklich ein Widerstand, wennst ein bissel aufpasst. Wie bei der Master. Master mit dem Build, was ich jetzt anhab, is aa net unbedingt so schwer. Tatsächlich. Weil ich hab jetzt das Gefahrenschutzbuild an. Mit der Gegenfeuer. Und weil die macht immer mehr Schaden, je länger das schießt, ne? Aber wo is denn der? Aber ich muss sagen, da hab ich jetzt halt das Roswell Master probiert. Ich muss schon aufpassen, klar, unverwundbar bist net, aber es is machbar. Und zuerst bin ich ja alle 3,40 Meter umgefallen. Weißt schon? Also, ich hab sogar jetzt halt da das, wie heißt denn, in Brooklyn hab ich was probiert gehabt. Weißt du, es war jetzt net Master. Aber da bin ich zuerst mit einem normalen Build durch und dann hab ich mir gedacht, oh leck, das schaff ich nie. Und jetzt hab ich's mit dem probiert, aber ich bin durchgelaufen. Ein Terminal hab ich schon durchgelaufen. Alleine. Und da war zuerst überhaupt kein dran denken, ja, weil se mich weggehaut haben. Und wie gesagt, ich weiß nach wie vor noch net, wo die Adds spawnen et cetera, ne? Weil für das hab ich zu wenig gespielt, dass ich das auswendig wüsst. Ich bin einfach da durchgeheizt. Ein oder zweimal hab ich einen Neustart gebraucht. Oho. Das ist normal. Was hast du geschrieben gehabt wegen den geheimen Hunter? Ja, in der Terminal-Mission, da gibt's scheint's geheime Hunter, die nur einmal in der Woche spawnen, also die, was du nur einmal in der Woche triggern kannst. Wenn du das verpennst, da musst du wieder eine Woche warten. Ich weiß net, also ich weiß, die normalen Hunter, die wir auf dem Discord haben, welche der Dani drin hat, ne? Mit Lösung et cetera. Oder was, aber hat er die Lösung auch mit? Nein, ich weiß gar net. Aber es gibt scheinbar in der Mission Terminal, wenn du am Schluss bist, also Secret Hunter zum Spawnen. Weil es war mit mir einer drin, so mit Random durchgelaufen, ja, und der war, weiß nicht, der 35.000er oder so. Und der hat am Anfang schon geschrieben, ob wir mir die Hunter triggern. Am Schluss. Und da hat keiner reagiert. Ich hab mir auch gedacht, ob ich's richtig übersetzt hab vom Englischen. Aber ja, ich hab mir's richtig übersetzt und zum Schluss hat er dann geschrieben, ja, jetzt haben wir's versaubeidelt, weil die kann man grad einmal in der Woche triggern. Und ich hab aber jetzt halt da auf YouTube selber, muss ich sagen, ich hab jetzt bei noch keinem geschaut, aber da die Bekannten, die ich kenn, momentan net wirklich Division zocken oder sprich net unbedingt jetzt die Koryphäen sind, wo se jetzt die Secrets raushauen und haben, ne? Und bei die Amis, muss ich sagen, bringt's mir net viel, weil für das kann ich einfach zu wenig Englisch, als dass ich mir jetzt dann das übersetzen könnt. Aber ich hab echt nix gefunden, muss ich sagen. Darum geht's nicht, aber bei Amis, da musst du vorsichtig sein. Ja, die bescheißen so viel, ich weiß schon. Aber wie gesagt, ich hab jetzt nix gefunden dazu, nicht wirklich. Aber ja, es ist nur einer oder zwei, ja genau. Es ist einer oder zwei dabei, die wo das schon gespielt haben, aber es ist noch kein Tutorial oder wie man da hinkommt, ist nicht online. Das ist natürlich, wenn ich das dann auf Deutsch machen würde, ist das natürlich dann schon eine Hausnummer, weißt schon. Nur das Problem ist, dass ich absolut nicht wirklich eine Ahnung hab, wie ich die triggern soll. Nur, dass ich die platt mach, das ist kein Thema nicht, aber wenn ich nicht weiß, wie die spawnen, dann wird's ein wenig schwierig. Also, da wirst halt wieder irgendeinen Kasperl ausführen müssen. So, was weiß ich, irgendeine bestimmte Abfolge von Emojis oder was. Wo ist jetzt der? Bleib halt stehen, du Depp. Uah. Alter, du regst mich auf. Abtrünniger Agent entdeckt. Ach, jetzt hab ich einen abtrünnigen Agent. Ich bin ja Begeisterung, hab ich. Wo kommt jetzt der? Ah, braucht's das jetzt wieder? Wo ist der Penner? Besatzen. Zweit, alleine. Ach, zu zweit. Feindliche Verteidigerdrohne entdeckt. Feindliches Artilleriegeschütz entdeckt. Schwere Verwundung entdeckt. Ja. Ich muss grad gegen so eine Hexe kämpfen. Hilft dir der ganze Umenandergehopse nicht, blöder Hunter, blöder. Abtrünniger Agent eliminiert. Bist du am Arsch. So. Was dort? Das nochmal zu den Abtrünnigen. Das ist schon extrem stark, muss ich sagen. Jetzt, wenn ich noch die Gegenfeuer richtig gerollt kriegen würde, ich glaub, ich hab jetzt schon 35 Mal probiert, das klangt gar nicht mehr. Ich krieg die nicht mit ungedeckt drauf. Oh, du kriegst es schon, ich krieg ihn nicht. Direkt hinter dir. Obwohl es jetzt so, muss ich sagen, auch ganz gut funzt. Ja, ich krieg's, das ist aus einer Kiste. Boah, ja, aus der Kiste krieg ich allen möglichen Schrott. Keine Chance. Wenn du Spendenprojekt abschließt. Glaub ich, hab ich schon. Aber ich glaub, ich hab's jetzt echt schon 40 Mal gerollt. Was macht denn die? Geh weg. Habt ihr was gehört? Hexe. Oh, lässt du mich auch mal heilen? Gibt's doch gar nicht. Die dreht voll ab, Junge. Ausgerechnet Bananen. Der wieder oben da, der Penner. Ah. Ja. Noch da, mein Schatz? Hallo? Scheiße. Macht euch alle bereit. Die Lage ist jetzt ernst. Du, wie du. Oh, warm ist schon wieder wie Sau, gell? Ist nicht normal. Boah. Richtig eklig. Mir jetzt in der Bude. Was haben wir denn da hinten? 28 Grad, glaub ich, oder so. Gefühlt auf alle Fälle. Das kann doch nicht wahr sein. Alte Bitch. Muss ich mir das Wuchang aa mal nei do, aber das Problem is, ich spiel net mit Controller. Oh, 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 da wirst's schwer haben. Oh, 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 oh. Ja, eben. Oh, das war bei Ding schon so schwierig, bei der Ghost of Tsushima oder wie das heißt. Tsushima. Ah, Tsushima, ja, das war doch schon das Problem, dass ich aa net weitergespielt hab, weil das mit der Tastatur einfach net zum Spielen is. Weil ich hab net an einer Hand acht Finger. Also, das wird echt schwierig werden. Oh. Nee, ich war doch schon beim Ende. Ich war kurz vorm Ende war ich gewesen. Jetzt hüpft die doch schon wieder zu mir. Geh doch weg. Hau doch ab. Ah! Altes Federvieh. Lebensfunktionen kritisch. Diesel, du blöder Wichser. Hab ich das jetzt laut gesagt? Wieso? Das haben sie im Spiel gesagt. Ich hab nicht gehört. Eben. Diesel, was geht da unten vor? Diesel, bist du etwa auch tot, du dummer Flachwichser? Alle Mann zur Arena, sofort! Hat das eh grad wiederholt. Oh, jetzt is er platt. Aber ich weiß aa net, da schreiben so viele, dass Division momentan so viel Fehler hätte. Aber ich merk da nix von. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Aber überhaupt net. Allerdings, wenn's mir Punkte abziehen oder so, auf das schau ich halt überhaupt net. Das kann schon sein. Du sagst, die sind von einem aufs andere Mal 100 Level abgegangen, das wird jetzt mir zum Beispiel gar net auffallen. Weil ich nie weiß, wie viel Level das jetzt momentan hab. Nicht bei Division, bei dem Spiel hier, bei Wuchang. Ach so. Ah. Ja. Boah, war mein Level weg. Da hatte ich auf einmal nur 79 gehabt noch. Und ich war bei Akt 1 oder so. Dann wieder. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filter versagen. Mir genau auf dem Band. Wo gibt's jetzt die Bastlermaske? Is das die Maske, die du kriegen sollst nach dem Terminal, oder? Nee. Was kriegst du nach dem Terminal eigentlich für eine Maske? Oder was sollst du für eine kriegen? Das ist, die Bastlermaske kriegst du erst bei der Master-Mission. Bei wo? Ja, die erst kommt. Ach so. Mein Gott, ne. Und die kann ja theoretisch dann noch keiner haben, oder? Nee. Warum gibt's dann Leute, die wo Videos drüber machen? Ja. Keine Ahnung. Schwere Verwundung entdeckt. Die machen. Ja, manchmal darfst du auch nicht alles glauben. Na ja, weil, ach, ich weiß net, was die überhaupt scheißen müssen. Ja, die wissen bestimmt, manche wissen schon, was die Maske kann und so. Ja, das weiß ich ja, aber das kann man sich ja bei Division selber rauslesen. Das ist ja net das Problem. Ja, ja, die Entwickler haben ja auch drüber gesprochen. Ja, genau. Aber wie hier Shoot hier ein Video gemacht hat, hier, dass die Maske jedes Bild hier stärker macht und bla bla bla. Ah, net, ja. Das hat, na ja, allgemein gesehen schon, aber es ist mit der Coyote-Maske, die ist in manchen Fällen natürlich stärker. Tät ich jetzt mal sagen. Also ich kann's noch net behaupten oder noch net wirklich sagen, was die macht, weil ich's eben selber noch net hab, aber ich hab das Video tatsächlich auch gesehen oder zumindest ein bissel angeschaut, da hat er für TikTok was gemacht gehabt, das hab ich zufällig durchgeschaut. Das stimmt schon, was er sagt, aber in manchen Fällen ist halt die Coyote trotzdem stärker. Das hat er, glaub ich, eh dazu gesagt. Das Video von YouTube hab ich net angeschaut, weil ich mir absichtlich das von andere net anschau. Sonst ist wieder, ich mag mich net selber beeinflussen. Ich hab's mir auch nicht angeguckt, ich hab's nur gelesen im Titel. Ach so. Ja, na, das hat er schon gesagt. Also, das macht jedes Build stärker, wenn's zusammenpasst. Also, wenn es ein Crit-Schaden-Build ist, aber es muss man immer abwägen, ob jetzt die Coyote mehr bringt oder ob die Bastler dann mehr bringt. Ach, ich muss. Aber das kann man erst sagen, wenn's heraußen ist. Drum, und deswegen hab ich ja vorhin gefragt, ob das schon irgendwo gibt, weil das wär an mir vorübergegangen. Nee, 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 nee. Gibt's nicht. Und was kriegst du jetzt dann nach der Mission von Brooklyn, das Terminal-Zeug? Was gibt's da Schönes? Ja, da gibt's die eine Maske. Die eine. Katalyst oder wie sie heißt? Na? Ah. Was macht die? Weiß ich gar nicht. Hab ich auch noch nicht klar. Naja, aber nicht. Boah. Muss man ja gleich nochmal das Brooklyn-Scheißding da spielen da. Brooklyn, ja. Ibi. Und dann muss ich beim Army Terminal. Machen wir das heute mal. Ah, da ist der warm, wie viel Grad hat's denn da, ey? Musst auf Heroisch spielen, gell? Ja, ja, ja. Sonst hast du nur 7 Prozent Chance, dass es droppt am Ende von der Marodeur. Und die krieg ich, wenn der Zeppelin abgeschossen ist, oder? Nee, wenn du die Marodeur abschießt. Ach so. Die Laser-Marodeur vorher. Da muss ich heroisch spielen, Army Terminal auf heroisch, naja. Dann schauen wir mal, ob da wer mitspielen will. Dann schalten wir mal um. Jetzt kann ich nicht machen, gell, wenn ich stream, oder? Kann ich da Randoms mit zulassen? Sollte man nicht machen. Kannst du machen. Krieg ich da keine auf den Sack. Manche wollen das ja nicht. Mir doch egal. Ja, mir auch. Was haben wir denn? Ist mir doch wurscht. Boah. Können froh sein, wenn's mitlaufen dürfen. So. Die meisten kommen erst, wenn ich am Schluss bin. Das letzte Mal hab ich allein gespielt. Und komischerweise, wie fast am Schluss war von dem Ganzen, ja, da kommt's dann dazu, weißt du. Ich hab überhaupt keinen Plan, ich hab das erst zweimal gespielt oder so. Gegner erkannt. Gegner erkannt. Hello. Hello, my friends. Und Ratatazong. Ja. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Also die Flamme ist schon krass. Was? Was krass? Ja, die lila Flamme da ist schon heftig. Die zieht ganz schön runter. Kannst da drinnen stehen? Ja, mit dem Build hier drin stehen, mit dem Build schon, aber trotzdem, Schaden macht sie trotzdem. Ja, ein bisschen. Ein bisschen ist gut. Wieder einer da. Ein weiterer Agent hat sich Ihrer Gruppe angeschlossen. EGU. Record. Hello. Weitere Gegner erkannt. Violette-Flamme-Beschleuniger erkannt. Zerstören Sie ihre Violette-Flamme-Vorräte. Schwachpunkt zerstört. Schwachpunkt zerstört. Schwere Verwundung entdeckt. Ah! Agent am Boden. Scheiße, Alter. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Schwachpunkt zerstört. Wo kommst du denn nur her? Geh weg. Schwachpunkt zerstört. Was ist denn das nur für ein Scheiß? Wo bist denn du? Strukturelle Schäden an der Violette-Flammen-Eindämmung festgestellt. Explosionsrisiko unvermeidlich. Agent, raus da! Nehmen Sie den Haupteingang, wir müssen Danvers finden. Gegnerisches Signal abgehört. Die Division ist im Terminal? Drohnen versiegeln und Verteidigungsanlagen aktivieren. Schlüsselpersonal meldet sich zur Abholung. Dies ist keine Übung. Schlüsselpersonal? Agent bestätigt. Danvers ist vor Ort und auf dem Weg. Achtung! Aktive Geschütze erkannt. Ein Generator befindet sich in der Nähe. Ein Generator befindet sich in der Nähe. Geschütz deaktiviert. Zusätzliches Geschütz noch immer aktiv. Verteidigungsanlagen deaktiviert. Schwere Verwundung entdeckt. Agent außer Gefecht. Agent am Boden. Is er verreckt? Ah ja, geht schon. Oh. Geholfen, ja. Lass mich in Ruhe. Weitere Gegner erkannt. Geht doch. Sie müssen einen anderen Weg hineinfinden. Agent, weitere Gegner erkannt. Aber ich wüsst net, wie man die triggern könnte. Könntest du mal schnell nachschauen, wenn du Zeit hast. Was? Ob's die Secret Hunter in Brooklyn triggern. Ob's du was findst. Ach, ich hab nix gefunden, hab aa nix gesehen. Scheiße. Gehen Sie rein und finden Sie das Ziel. Abriegelungsprotokolle eingeleitet. Agent, Sie müssen einen anderen Weg rausfinden. Sie können nicht denselben Weg nehmen, den Sie gekommen sind. Beschädigte elektrische Schalttafel in der Nähe entdeckt. Warum alte Hexe? Ja, weil es eine Hexe ist. Ah. Was geht jetzt hier da? Also. Das ist eine Hexe. Also nicht jetzt, Wir bereiten uns auf den Einsatz vor. jetzt nur so gesagt, es ist eine. Black Tusk? Was zum Teufel wollen die hier? Sie nehmen Befehle von Danvers entgegen. Das erklärt die Violett-Sache. Das ist nicht gut. Ein Panzer. Die kommt genau bei mir runter. Elektronische Sperre kann nicht umgangen werden. Die Black Tusk wollen wirklich nicht, dass wir diese Tür öffnen, ha? Agent, finden Sie einen Weg, die Tür zu entriegeln. Bleib schön. Wieso kann ich die nicht blocken? Kleinen Axt. Wo ist der Sicherungskasten? Ach, falsch. Muss ich hier Knöpfle drücken? Zugriffspunkt in der Nähe verfügbar. Ja, dann machen wir Knöpfle drücken. Da ist doch was! Hab den Feind gefunden! Auch mal Knöpfle drücken, oder? Nicht. Okay. Was, da war doch vorhin ein Haufen Scheiß runter, oder nicht? Mach's jetzt da auf. Ja. Türstatus-Update entriegelt. SMR-Signatur entdeckt. Bin zu alt für solche Spiele. Was ist eine SMR-Signatur? Ja. Ich hab Den kenn ich ja. Ich hab die schon mal besiegt. SMR bestätigt. Mobiler Kernreaktor von Black Tusk vor Ort. Heilige Scheiße. Das könnte unsere Stromprobleme lösen. Ohne Penco brauchen wir eine neue Energiezelle. Agent, sichern Sie den Reaktor. Sie haben Danvers gehört. Töten Sie den Feind. Er darf die Operation nicht vereiteln. Kommt genau über mir runter. Das ist doch ein Status-Update. Reaktor ist instabil. Verflucht, wir haben den Kern überladen und verursachen Spannungsspitzen. Sie müssen die Leitungen stabilisieren, um den Reaktor zu retten. Wow, Alter, hinter mir, das ist voll schier. Agent kampfunfähig. Lebensfunktionen kritisch. Ich muss weg da. Seh gar nichts! Umgeht den Gegner! Ein Agent braucht Unterstützung. Ja, Meister, da bin ich vorhin auch gestanden. Das ist ein schlechter Platz. Hinter dir rausgekommen. Bist schon gestorben oder was? Nein, gestorben bin ich nicht. Aber das war ein schlechter Platz, da hat's mir einen Hive einmal hinausgedrückt. Der Strom macht weiter Probleme. Es muss noch einen Kurzschluss geben. Suchen Sie weiter. Wieso tötet die mich gleich? Gibt's doch gar nicht. Mit Rüstung an. Wie gut. Status-Update. Reaktor ist stabil. Weiter geht's, Agent. Wir müssen Danvers finden und herauskriegen, was zur Hölle Black Tusk vorhat. Das ganze Zeug ein bissel einsammeln da. Du kriegst echt gut Loot. Gut Loot. Also mal schauen, dass ich da mal Zeug hab. Sortieren, du. Station, Bibliothek oder irgendwas? Gibt's da? Oh. Ist ja schon mal was. Sonst schau ich da immer nicht nach, da. Sie sich uns anschließen. Wollen Sie nicht auf der richtigen Seite der Geschichte enden? Und die Stromlinien für die Bibliothek. In Position gehen und Gegner aufhalten. Wir sind fast bereit für den Einsatz. Ist der Wurm da drin? Das ist nicht normal. Der Thermometer zeigt zwar grad 22 Grad, aber das stimmt nicht. Und der Rechner blast mir auf Füße hin. Oh, Alter. Nicht so gut. Wo sind sie denn? Hallo? Gegner erkannt. Noch ein totes Arschloch. Ja, wie er abhaut, schau hin. Bleib halt sitzen da. Ja, genau. Ein Dicker. Ein toter Dicker. Ja, Solo, wenn's da durchspielst, hat schon was, gell? Irgendwas antreibt, was gleich losgeht. Folgen Sie dieser Nicht unbedingt so ganz einfach. Hat Theo Ihnen schon gezeigt, was in der Kiste ist? Sie vertrauen ihm so sehr, dass Sie bereit sind, für ihn zu sterben. Aber haben Sie überhaupt eine Ahnung, was er in seinem Kellerbunker ausgeheckt hat? Ach, jetzt kommt das wieder mit de Kampfhunde, der Shit. Kampfhundfabrik ist das ein bisschen viel Hardware und Drumherum. Hoffentlich weiß der das, dass ich jetzt da einen stehen lassen muss. Spawnen da so viel. Black Tusk Arbeitsstation im verschlüsselten Netzwerk entdeckt. Ja, da bei der Arbeitsstation, da wenn du einen jetzt stehen lässt, dann kommen net so viel. Informationen zu den Plänen von Black Tusk. Ach so. Das meinst du? Download initialisiert. Gegner im Anmarsch. Agent, Kampfhund aktiviert. Wo denn? Ach ja. 50 % abgeschlossen. Tü, tü, tü. Agent, Kampfhund aktiviert. Download abgeschlossen. Agent, schalten Sie die verbleibenden Rechner aus. Das wird Black Tusk gefallen. Rechner zerstört. Rechner zerstört. Rechner zerstört. Rechner zerstört. Ich habe die Informationen ausgewertet, die Sie gefunden haben. Passt doch. Black Tusk entwickeln hier mit ihrer violetten Flamme nicht nur neue Ausrüstung, sondern liefern sie an andere Bundesstaaten. Es gibt noch eine weitere Datei, die verschlüsselt ist. Ich lasse gerade ein Programm laufen, um sie zu knacken. Hängst du immer an der gleichen Stelle, Michi, kann das sein? Ja. Oh. Arbeit stoppen. Das ist der letzte Transport. Hört sich fast so an, ja. Die ist gefährlich. Oh, gibt's doch nicht. Wieso macht denn die so viel Schaden? Granate unterwegs! Du bist tot! Bin tot, bin ich gar nicht. Kommen die runter? Die liegen schon. Bin ja wahnsinnig. Notstromversorgung trennen und bereit machen zum Abheben. Brand steigt mit den Wissenschaftlern in den Hubschrauber. Agent, aufs Dach! Oh. Manny ist ein guter Mensch. Ich glaube, Sie sind schon so lange von guten Menschen umgeben, dass Sie vergessen haben, wie eine Schlange aussieht. Blödes Spiel. Jetzt wär's ein blöder PC. Kann ich dafür. Der fetzt rum da, der Kollege. Wie e Bleeder. Sieht so aus, als hätt er das schon e paar Mal gespielt. Elektrische Gefährdung entdeckt. Na, ich hab da einen Random dabei, ich hab keine Ahnung, wer das ist. Aber der fetzt da durch, als wär wenn, weiß ich net. Der hat das bestimmt schon öfter gespielt. Also. Stimmt. Ah. Okay. Wo ist da der Schalter für das Zeug? Ah ja. Gegner erkannt. Ich setze jetzt Drohnen ein. Wo ist denn da der zweite, wo's kaputt schießen musst von den Generatoren? Keine Ahnung. Weiß ich nicht. Okay. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Hab ich nie so ganz kapiert. Du meinst, wo der Strom ist, oder was? Ja, ja, das hab ich jetzt schon gefunden. Ja, die Dinger, die weiß ich nicht. Ich hab das jetzt das zweite oder dritte Mal, was ich jetzt das spiel da. Und jedes Mal mit Randoms und die sind so schnell, dass ich gar nicht mitkrieg, wo der das jetzt kaputt schießt. Das ist das Problem. Bei dem jetzt auch wieder. Ich weiß zwar, wo der hingeschossen, also einen hab ich gesehen, wo er hingeschossen hat, aber das leuchtet scheinbar nicht auf, was kaputt schießen musst, oder? Nee, das leuchtet auch nicht. Ah ja. Dann wird's ein bissel schwierig. Ah, der eine Schalter ist dann für den Lootraum da. Ah. Ja, richtig. Ah. Kieken wir mal. Nee, sobald du zu viel, sag's doch, eben, ach, meine Zeit, falsche Taste gedrückt. Sobald du zu viel himmlische Macht hast oder so, da wechselt er einfach die Waffe, da hast du auf einmal kein Schwert mehr in der Hand, sondern die Axt. Deswegen eigentlich ist es auch ein blödes Spiel. Ja. Eiko, servus. Ach, ich bin im Großbild. Ah, scheiße. Sorry. Okay, jetzt mal im Ernst. Was zur Hölle braucht so viel Strom? Ja, das mit die Bots spammen, da bann ich gar nix, weil das ist mir zu blöd. Aber danke für den Hinweis, ich hab vergessen umschalten. Ei, ei, ei. Blöd. Was hast du vergessen? Ah, ich hab einen Anzeigenbildschirm laufen gehabt und spiel da die ganze Zeit wie ein Blöder, verstehst? Und ich hab vergessen umschalten auf live. Leitenpech und Bannen, typisch. Typisch Feldwalzen wieder. Ich hab gar nicht mehr hingeschaut. Ich hab vergessen umschalten, ich Depp. Ah, egal. Ah, ich Großbildschirm gehabt. Kennt jeder hier meinen Pickel auf der Nase da. Scheiße. Ach, da haben Sie das Spiel nicht gesehen, sondern Nein, nur meine Schnauze und die ist jetzt halt weniger attraktiv. So, wenn einer einschaltet. Aber ich hab trotzdem ein paar Zuschauer gehabt, also. Es ist, na. Ach, das ist doch Ist doch bescheuert. So, jetzt würde ich gerne mal wissen, wie man die versteckten Hunter da triggert, Alter. Aber ich hab keinen blassen Schimmer. Ich frage mich nur, wer wer das irgendwie erzählt. Du findest nirgendswo was drüber, nirgendswo. Dann wären's ja keine Secret Hunter, wenn's so einfach wär. Wer schießt mir da ins Kreuz, hey? Ja, aber irgendeiner muss das doch wissen. Ja, der, wo dabei war, der hat's gewusst. Scheinbar. Wenn jetzt der das da, der wo jetzt bei mir da dabei ist, wenn der, ich denk, der hat das schon öfter gespielt. Ja, Heiko, ich hab's vernommen. Da ist nix mehr Großbild. Ich Blödmann. Was? Wo? Drohnen. Ich hab's verpennt umschalten. Das war wieder original. Das, wenn eine Woche Streaming-Urlaub macht, das hat war ja vergessen. Ah, ja, genau. Wo, bei Twitch oder was? Was hab ich da eingestellt? Ah, ich kann jetzt net hinlangen. Ich hab Kategorie falsch eingestellt bei Twitch. Ja, was denn noch alles, Alter? Doch alles verloren. Ja, was, ja. Hast den Spickzettel verloren? Nee, is Hirn net eingeschalten oder so. Ich hab Wildlands drin, Alter. Ja, genau. Siehste? Das war, wo du den einen Tag streamen wolltest und es ging nicht. Ja, genau, weil das Netz am Arsch war. Alles schon vorbereitet? Na, sei, ich hab ja. Und dann is net gegangen, weil ich hab Netzausfall gehabt. Nee, weil du. Ja, du hattest den Netzausfall. Oder so. Denn du hattest nämlich noch angekündigt und dann auf einmal abends hast du geschrieben, nee, das wird nix. Ah, ich änder das jetzt dann in Twitch gleich, weil das hab ich echt verpennt, ich Depp. Denk mer schon. Der Zeppelin bewegt sich. So. Aha. Zugriff auf Flugabwehrraketen. Spätestens wenn er abhaut, der andere, hab ich irgendwas falsch gemacht. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Das ist ein Scheißding. 25 Prozent abgeschlossen. Oha. Agent am Boden. Terminal offline. Mist! Hacken Sie weiter, Agent. Lebensfunktionen kritisch. Laser-Marodeur zerstört. Ein Scheißding. Brauche bessere Deckung. Ich geb dir Deckung. Ha! Kontrollier noch YouTube. Bei YouTube passt noch, ne? Bei YouTube, da hab ich. Flugabwehrrakete online. Heiko. Ja. Dankeschön. Ganz cool. Fokussiere Feuer. Ich habe mir Zugriff auf den Flugplan des Zeppelins verschafft. Er ist nur ganz kurz in Reichweite der Flugabwehrraketen. Könne mer morjen Abend Badlands spielen, wenn du willst. Ja, könne mer machen. So, und jetzt müssen wir irgendwo die Hunter triggern können. Weil sobald ich da drauf gedrückt hab, hat er gesagt, so, jetzt hast du's verkackt. Die Abtrünnigen dürfen die Flugabwehr nicht aktivieren. Wo bist du gerade? Ja, in dem Terminal in der Schlussphase da. Hey Jack, danke. Eigo. Das braucht's doch net. Aber dankeschön. Hey, gut, ich bin da. Jo. Ah. Agent kampfunfähig. So, spendabel und ich bin am Arsch. Jetzt kann ich dann schnell den Stream umstellen. Rakete online, Konsole freigeschaltet. Agent kann anvisieren und starten. Oh ja. Agent, schnappen Sie sich diesen verdammten Danvers! Danvers! Danvers ist am Arsch. So, stellt man das um? Wenn er Ahnung hätt von Twitch, Alter. Ach, jetzt hier aufheben dort, ja. Lass mir doch einfach verrecken hier. Nein! Jetzt hab ich dich so gut, ja. Kröte. Ich mach doch jedes Mal was anderes als abgelernt. Ah. Ach, du meinst, bevor du unten auf den Knopf drückst? Nee, du hast jetzt da die Dings kaputt gemacht und die Drohne und danach, wenn's die kaputt gemacht hast, da musst du ja nochmal irgendwo draufdrücken. Dass das Raketensystem da aktivierst und bereit machst, so. Und ja, da zwischendrin irgendwie kannst die Hunter triggern, so scheint's mir. Oder hat der irgendwie, wobei, sobald ich dann zum Schluss draufgedrückt hab, der wartet jetzt auch auf irgendwas. Die haben, aber ich hab davon noch nie was gehört. Naja, drum auch Secret Hunter, verstehst? Jetzt hüpft die genau vor mir runter. Drück da drauf und dann sind wir am Arsch. Ziel fehlgeschlagen. Ah. Haben wir zu lang gewartet, ne? Ja. Muss ich das schnell umstellen. Also die Drohne ist schon kaputt, ja. Ja, jetzt können wir nochmal von vorne anfangen, weil wir zu langsam draufgedrückt haben. Okay. Oh, Scheiße. Die haben einen Zeppelin. Aber wenn irgendwas wäre mit Hunter triggern, dann hätte Dominik das schon lange rausgefunden. Der ist auch nicht allwissend. Aber so oft, wie der das Terminal gelaufen ist. Bomben am Zeppelin scharf. Die letzten Vorbereitungen für ihren Angriff auf die Brücke. Vorsicht! Ich muss das schnell bei Twitch umstellen. Sonst kriege ich tatsächlich eine auf den Deckel. Der liest da immer. Agent am Boden. Was macht denn der da unten? Bin ich eingesperrt? Ich bin eingesperrt. Du bist doch einer. Mann. Ja. So, jetzt auch. Und wenn, da hättest du überall Videos gesehen. Ich weiß ja nicht, wie neu das ist, weißt? Es war jetzt halt letzte Woche nochmal und es kann sein, die wollten irgendwie Hunter reinbauen. Das hab ich gehört, ja. Aber das hast du gehört, genau. Ob die schon drin sind? Ich denk mal bestimmt, Army Terminal ist bestimmt der Master. Ach so, ja. Kann ich mir vorstellen. Lebensfunktionen kritisch. Ey, oh mein. Agent am Boden. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Ah, genau. Agent getötet. Jetzt bin ich am Arsch. Awwer wenn du net 100 Prozent bei der Sach bist, gell? Numenanner drückst und dorst und speichern muss ich noch, verdammt. Wurde erfolgreich aktualisiert. Na, dann müsst's jetzt passen, Heiko, oder? Gute Nacht, Heiko. Schau noch mal schnell in Twitch nei, ob das jetzt stimmt da, bitte. Oder Michi, du, wenn du Zeit hast. Aber jetzt müsst's eigentlich passen. Mit dem. Jo, passt alles, na gut. Dankeschön. Und auch danke für den Hinweis, ich hab's echt verpennt. Ich bin das erste Mal wieder online. Ich hab mir wahrscheinlich das Hirn aus dem Kopf geschleudert. Ja, ja. Denk ich mir auch. Hey, lass mir jetzt der da versauern. Was macht denn der? Ach so. Inaktive Flugabwehrraketen entdeckt. Ich lass den voll im Stich, ey. Ich tu da umenanner eiern und leg mir da einen platt da unten. Und der eiert. Jetzt muss ich echt einmal schauen. Jetzt kann ich net nachschauen. Doch, kann ich schon. Was hat denn der für ein Set dann? Jetzt bin ich mal neugierig. Ein Striker, wie könnt's anders sein? Was hast du an? Gefahrenschutzbild. Aber eins, das wo doch einen Schaden macht. Ich hab, kann ich das jetzt zeigen? Das kann ich net zeigen, weil ich bin tot. Der Zeppelin bewegt sich. Nee, ich seh's doch nicht. Ich hab doch Twitch nicht. Ach so, hast du den dann? Ja, ich hab das 100 Prozent Gefahrenschutz an, das, was ich gemacht hab. Das lässt sich ganz gut spielen, hat halt den Vorteil, dass du net gestromt et cetera irgendwas kannst werden, weißt? Nur ich muss halt auch aufpassen, weil unverwundbar bin ich dann auch net. Wieso kann ich die Alte nicht blocken? Gibt's doch gar nicht. Oh, danke schön. Thank you. Geht doch net. Warum geht das net? So, jetzt rennt er wieder da nauf. Möcht er irgendwas triggern oder was? Alte Hippe. Warte, ja, jetzt drückt er. Zugriff auf Flugabwehrraketen. Ja, ich sitz mir jetzt da, ja. Du hast ja auch nicht viel Zeit. Bei Dings. Lasermarodeur erkannt. Beim Terminal. Du hast ja nur gewisses Zeitfenster. Hab ich auch grad mitgekriegt, ja. 25 Prozent abgeschlossen. Terminal offline. Mist! Hacken Sie weiter, Agent. Lasermarodeur zerstört. Ein Gefallener hier! Ein Agent braucht Unterstützung. Flugabwehrrakete online. Och, bin ich mal richtig drin in der blöden Höhle. Da dreht die Alte schon ab. Wie meinst du jetzt das? Ich habe mir Zugriff auf den Flugplan des Zeppelins verschafft. Er ist nur ganz kurz in Reichweite. Spielst schon ein Spiel, oder? Ah, das war jetzt eigentlich eine ganz blöde Aussage zuerst einmal. Was? Was du grad gesagt hast, wenn man nicht weiß, was für ein Spiel das spielst, hat sich das jetzt ein bissel blöd angehört. Die Alte dreht bald durch und bin noch gar nicht ganz drin in der Höhle. Terminal. Ja, so. Also, ich weiß ja net, aber ich denk, du spielst schon Wuchang, oder? Ja. Ja, gut. Sollt man vielleicht dazu sagen. Hast du doch vorher gesagt. Ja. Ach so, wenn neue dazukommen, ja. Ja, genau. Weil sonst hört sich das echt ein bissel blöd an. Flugabwehrrakete online. Immer diese Doppeldeutigkeit. Ja, genau. 75 Prozent abgeschlossen. So, nu. 75 % abgeschlossen und grad noch e Minute frei. Ich muss ja noch irgendwo draufdrücken jetzt, oder? Ah. Der sitzt da oben und schaut bleed. Ach, da drüben muss ich draufdrücken. Flugabwehrrakete online, Konsole freigeschaltet. Agent kann anvisieren und starten. Los, Agent, schnappen Sie sich diesen verdammten Danvers! Dauert noch kurz einmal. Das kann doch nicht wahr sein. Video ist geil. Oh. Ja. Und hast du Maske immer noch nicht? Nee. Hab keine Maske gesehen. Du kannst gleich noch mal spielen. Sie haben uns gerettet. Ah, kein Bock mehr. Ich mag nicht an einem Abend 100 Mal das Gleiche zocken. Aber ich hab nix Rotes gesehen, ne? Infos auf Laptop erkannt, aber da liegt nix. Da liegt ja nix. Da. Agent, geben Sie Bell das Signal, sie da rauszuholen. So, jetzt muss ich ihm Signal setzen. Oder muss ich noch was anderes machen? Nee, macht da Signal, oder? Ja. Ja, dann hab ich keinen Plan nicht. Was? Ja, wie das gehen soll. Wie das gehen sollte. Mit dem anderen meinst du? Naja. Es ist echt. Das funktioniert noch nicht. Das funktioniert bestimmt. Nee, nee, das funktioniert noch nicht. Denn die haben irgendwas vorgestellt, was für neue Inhalte und so. Da haben sie die extra hier, die großen Streamer eingeladen gehabt nach Malmö. Ich hab mir das nicht angeguckt, weil die mit ihren Nadeln. So. Mir der Kaffee ausgegangen. Schlecht. Oh Mann, ja, wie gesagt, ich hab das gehört mit die Hunter und ich bin am Spekulieren, aber was sollst machen, wenn du überhaupt keinen Anhaltspunkt hast? Da kannst du alles Mögliche probieren. Es ist aber auch nix ersichtlich irgendwo, irgendwie. Aber ich mag jetzt das nicht jetzt 100 Mal durchspielen. Ja, wenn ich einmal, du könntest ja eh nicht triggern jetzt. Na, aber ich hab's ja, naja, ich weiß nicht, wann der Reset ist, entweder dienstags wahrscheinlich dann. Denk ich mal. Wenn du's jetzt verkackt hast. Ja, stimmt. Jetzt brauch ich's sowieso nicht probieren, genau. Aber ich hab's ja die Wochen, wann hab ich's denn gespielt? Letzte Woche am Donnerstag, glaub ich, ist mir wieder so weit gut gegangen. Donnerstag hab ich's probiert und wie gesagt, da hat der eine geschrieben, jetzt hast du's verkackt. Und der hat das aber ernsthaft, der hat gewartet. Und da müssen wir wahrscheinlich, wenn's zu viert spielst, alle vier das Gleiche machen. Ich hab keine Ahnung. Irgendwie so. Aber mein Englisch ist eben sowas von so gut, dass ich jetzt da nur die Hälfte noch nicht verstanden hab, was der gemeint hat, weil der hat dann so einen Haufen Abkürzungen im Chat drin verwendet und da bin ich raus. Also, mein Schulenglisch geht schon, aber wenn dann die Slang schreiben oder irgendwas mit Abkürzungen, da hab ich keine Ahnung. Weil, ja. In Niederbayern brauchst du halt Englisch nicht so arg. Ui. Aber was hab ich denn da? Da hab ich lauter Scheiße. So, haben wir jetzt da Exo-Teile auch gekriegt für den Einsatz oder so? Ne, wo haben wir denn Ressourcen? Man könnte ja wieder probieren, meine Gegenfeuer zum Rollen. Ich hab da gar nichts gekriegt. Ich hab keine. Oder? Ich hab keine Exoteile. Och, ist das arm. Armes Deutschland. So, wo bin ich denn jetzt überhaupt da? Das kann doch nicht wahr sein. Doch, is es. Was machen mer denn jetzt da Schönes? So, Sleipnir, die hab ich doch schon lang abgearbeitet. Wöchentlicher Abstieg. Aber den Summit kannst komplett in die Tonne hauen, gell? Der geht überhaupt nimmer. Ja, siehst du, das hast du, du hast von Fehler nichts mitgekriegt. Ja, na, wenn's da Direktiven einschaltst, das is irgendwie total für den Arsch, weil das funktioniert gar net. Da hast du teilweise Direktiven im Gameplay, die wo gar net anzeigt werden, und manche zeigt's an und die funktionieren net und, oh. Die du nicht auswählen kannst. So a Gwurschtlatz, echt. Kapitol, Einsatz im Schwierigkeitsgrad. Na ja, dann mach ich halt. Okay. Oh, jetzt Kapitol. Kapitol. Sollte legendär probieren vielleicht. Zieht mehr Leute an. Aber was, ich hab ja net neigschrieben. Verbündeter Kontrollpunkt in der Nähe erkannt. Nee. Sollte einer mitspielen wollen, ich hab meinen Kanal offen, also Feldbolzen ist der Nickname auch im Spiel. Ihr könnt's gern dazuspringen, gell, wenn einer lustig is. Geh doch weg! Nee. Dieser Rasu is auch online. Das kann doch nicht wahr sein. Hab ich jetzt gemerkt. Brandmarke. Kenn ich den? Toll. Immer mit. Wenn wir das Kapitol einnehmen, schwächt das die True Sons enorm. Aber die Hauptsache ist der Koffer, den Präsident Ellis an Bord der Air Force One bei sich hatte. Kelso wartet in einem Helikopter und holt den Koffer ab, sobald sie ihn gesichert haben. Wenn Ellis die Wahrheit sagt, hängt viel davon ab, dass wir ihm diesen Koffer bringen. Durch den Außenbereich bringen wir sie mit Hilfe von Zivilisten, aber drinnen sind sie auf sich allein gestellt. Ich hab gestern schon an den einen Boss gehangen. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Round 7er 0. Ich sehe Mörser auf dem Dach. Da warten so einige Feinde auf Sie. Aber offenbar zeigt der Nebel Wirkung. Das automatische Geschütz feuert wahllos. Warum, wieso renn ich denn immer die dummen Dinger? Hoi, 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 hoi. Oh, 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 oh. Aber wieder lustig, das Set. Die mit dem Wirbelsturm. Immer wieder lustig. Da kommen noch mehr Feinde. Ja. Wo sind sie denn, die Feinde? Ihr bösen Feinde. Aua. Schwere Verwundung entdeckt. Was macht denn der da hinten? Ja, jetzt muss ich ja wieder nachladen. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Na, wie ist das? Schieß deinen Zeher weg, pass auf. Lebensfunktionen kritisch. Ja, genau. Wenn ich nix triff, dann hilft mir das Ganze nix. So. Musst du auch mal nachladen. Das war der Letzte. Jetzt sollte der Weg zum Eingang frei sein. Dann sollten Sie jetzt da reingehen und es beenden. Ich hab erhoben, starte und komm gleich zu dir. Ja, Heiko, mach das. Ich denk, der wollt sich schlafen legen. Der kann das Elend nicht mit angucken bei dir. Schnauze jetzt, ja. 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 Das kann natürlich auch sein. Er hat gedacht, ach, ich schalt mir Stream in Ruhe an zum Einschlafen und dann, ah, was macht denn der nur? Was wollte ich auch? Ja, dann komm, Heiko. Komm halt. Alles gut. Was macht denn der nur? Ich hab ja offen, oder? Der Fall, ich hab offene Gruppe. War doch e Kiste früher. Nee. Stream zum Einpennen. Ja, das is aber nett. So actiongeladen, dass man einschlaft dabei. Genau. Immer wieder das Gleiche. Und tschüss. Mei, oh mei. Ja, bei den ganzen Sachen kann ich auch schön schlafen immer. Das ist der RFID-Code, den wir suchen. Der Koffer muss in der Nähe sein. Verstanden, Kelso? Vor allem bei der Wächterwache. System wiederhergestellt. System gedrosselt. Wo is jetzt der hingerennt? Ah, nee. Da is er. Sobald Sie den Koffer haben, müssen Sie aufs Dach der Rotunde. Warten Sie dort auf den Helikopter. Der Mörsertrupp ist noch da oben. Verstanden. Sie müssen da weg, bevor sich der Helikopter nähern kann. Hat er mir eingeschäumt. Alles, Leute. Leg dich einfach hin und Leg dich hin und stirb, sagt er immer. Halt deine Mumpel da oben. Geh doch weg. Was zum Teufel? So, geht doch. General, ich vermute, dass die Division den Koffer hat. Die wollen ihn bestimmt sichern. Haltet sie auf. Sir, ja, Sir. Wird gemacht. Sir, ja, Sir. Ah. LMAA, Sir. Kann doch wohl nicht wahr sein. Da kommt er aber, gell? Spielst du Umbra? Das is jetzt Umbra auch, ja. Das is e ganz komische Mischung. Das is Umbra mit Patriot. Ein weiterer Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Heiko! Bingo Bongo! Ich weiß schon, haltst du nix von. Was fetzt wie Sau. Aber treffen muss man halt was und da fehlt's dann immer bei mir. Tü, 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 tü. Weil ich bin. Da. Ja. Und ja, der Heiko wollt eigentlich schlafen. Jetzt ist er bei mir da. Gebt alles, Leute! Gebt alles, Leute! Das kann doch nicht wahr sein. Aber über die Hälfte hab ich schon abgezappelt, also. Wie waren die denn? Oh, Scheiße. Ich hab mir grad so überlegt. Vögel, wenn man Vögel anbrennt, müssten sie eigentlich sterben, oder? Wenn, sollte, ja, vielleicht. Naja, die hat Federn, also kann man sie auch anfackeln. Könnte man vielleicht, ja. Wenn die nicht immer irgendeinen anderen Scheiß machen würden. Lebensfunktionen kritisch. Geh weg mit deinem Schild da, Heiko. Komm doch für die Tür net nei. Ich bin zu breit für die Tür. Wahnsinn. Schießen Sie ein Signal ab, sobald das Dach Du bist doch eine dumme. Jetzt hüpft die durch den Baum. Sag mal. Ja, Vögel sitzen im Baum, oder? Ja. Die ist durch den Baum durchgesprungen. Ach, ich mach die jetzt alleine kalt. Ich ruf jetzt mal Klon. Da musst du so Ältesten rufen, um die Quest von denen abzuschließen. Aha. Aber du hast die Zeit gar nicht dafür. Eigentlich. Deswegen hab ich mich immer hinter den Baum gestellt. Da konnte ich den rufen. Deck mich! Ich lade nach! Höchste Zeit für ein Geschütz! Kugelsicher ist hier nichts mehr! Au. Bin ich schon wieder auf Wanze gesprungen. Ich lieg am Arsch. Bin am Arsch. Mir sind Schuhbänder aufgange irgendwie, Leut. Jetzt hüpft die mir schon wieder auf Wanz. Kröte. Jetzt mal. Ah, das ist kein Gruppenbild da. Dach sieht sauber aus. Kann doch nicht wahr sein. Verstanden. Warte auf Bestätigung. Schießen Sie ein Signal ab, wenn Sie bereit sind. Dann bringen wir den Koffer in Sicherheit. Ich mach jetzt mal Signal hier. Agent ist jetzt in Ihrer Gruppe. Oh ja. Dann wären wir dann vollzählig. Boah, ist das heiß. Boah. Heilige Scheiße. Sie haben Sam. Jetzt bin ich wach. Wir müssen hier weg. Ach, Heiko hat geschrieben, Stream zum Einpennen. Bestätigt. Ja, genau. Flugabwehr da muss weg. Jetzt ist er selber dabei. Guck, da steht er. Zwei Radarwagen an der östlichen Front. Wohl die Feuerleitstelle der Jetzt bin ich zwischen dir vor der Wand gelaufen, weil ich gucken muss. Das ist kein Stream zum Einpennen. So schlimm ist es dann auch net. Also viel schlimmer. Solang da die Füß net einschlafen, ist alles gut. Ach, jetzt kommt der Mist. Wir erreichen gleich die Zerstören Sie die Dinger, damit wir hier fertig werden. Oh, Mumpeln. Ah. 1350 Schuss im Beutel. Is schon was. Mensch, kannst du mich auch mal meine Pulle trinken lassen? Lass mich in Ruhe. Was denn? Geh doch weg. Zaubergetränk oder was? Na, hier, Heiltränke. Oh, da kommt der Dicker, den hab ich gar net gesehen. Alter. Schießen, schön schießen auf die Tasche, wenn du davor stehst. Ja, freilich. Den Plan hab ich jetzt net gehabt. So. Jetzt mit's da her. Wo sind sie denn alle? Noch eine Rakete! Oh Leit, oh Leit. Warum schießt man der auf der Seite drauf da? Ist da drüben keiner? Das kann doch nicht wahr sein. Heiko, bleibst du hier stehen? Geh da nüber. Oh. Los. Komm rein hier. Alter Kasper. Wieder verfehlt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Das ist doch. Bestätige, ein Wagen außer Gefecht. Okay, jetzt den zweiten. Alles klar. So. Ja, nu? Unter Beschuss. Boah. Weiche dem Angriff aus. Schaum aktiviert! Feind angegriffen! Ich war froh, dass ich die besiegt hatte damals, ey. Hat mich Spiel überstrichen. Schwere Verwundung entdeckt. Hat's mich zerlegt. Du bleibst. Weiche aus! Wieso kann ich die nicht blocken? Gibt's doch gar nicht. Hängst immer noch an der gleichen Stelle. Ja, ja. Blödes Spiel. Kann ich nicht blocken. Ah, jetzt hab ich keine Munition mehr. Sekunde, ich komm gleich wieder. Gibt's doch gar nicht. Jetzt hab ich keine Munition. Och nee. Was mach ich jetzt? Ach, jetzt bin ich abgestürzt. Ach, du bist doch blöd. Bist du doch. Agent am Boden. So, kaum bin ich weg, is er am Arsch, schau. Aber ich hab kein Mumpeln mehr. geht's wieder los. Zweiter Wagen zerstört. Ach ja. Ja, jetzt hat mich der Dämon platt gemacht, okay. Sehr gut. Hab jetzt da was verpasst, oder was? Kein weiterer Kontakt. Bereich sicher. Verstanden. Ich komme. Jetzt macht die Wünsche nicht mehr so viel Schaden. So. Der Frachthaken ist jetzt auf dem Weg zu Ihnen. Befestigen Sie den Koffer daran. Wir haben den Koffer gesichert. Unter Beschuss! Wir hauen ab. Da kommen eine ganze Menge Feinde auf Sie zu. Das ist doch. Oh, das kann doch nicht wahr sein. Was ist denn das nur für ein Scheiß? Wo is denn da einer? Der hat sich verbieselt. Der Koffer ist in Sicherheit. Genau, da war er. Die True Sons haben ihre Festung verloren und General Ridgeway wurde neutralisiert. Von all den Figürchen auf meiner Karte war der Pisser das Teil, das ich am liebsten umwerfen wollte. Viele Kameraden meiner alten Einheit sind wegen ihm tot. Aber keine einzige Exo, gell? Das ist net zum Glauben. Sobald die Luft rein ist. Dann ab nach Hause. Da is ein ganzer Friedhof von dem Zeug, aber keine einzige. Echt traurig. Gar net das, was ich brauche. Eiko, ich möcht di net vom Schlafen abhalten, gell, also. Extreme. Heiko sagt, der Schlaf wird überbewertet. Ja. Scheint so, ja. Spätestens 2, der hat erst sei Borzen zugesperrt. Ein Agent hat Ihre Gruppe verlassen. Oder? So. Was machen wir nu? Jetzt ziehen wir auf alle Fälle mal um. Und wo hab ich jetzt das hingespeichert? Warum fehlt mein Objekt? Jetzt weiß ich, warum, dass das net gscheit gegangen is. Ich hab die Spezialisierung ja gar net umgeschalten gehabt. Ach Mann, bin ich blöd. Wo is mein Gegenfeuer da? Dann brauch ich noch was anderes, da brauch ich noch Wechseln. So, was machen wir zwei Hübschen noch? Was hab ich denn noch? Projects. Heiko, laufst den Abstieg ein bissel mit bis auf 10? Hol mir ein Bierchen. Ja, und ich hol mir einen Kaffee. Du hast einen Abstieg auf Englisch. Stenzer. Ja, der kann Deutsch kennen, glaub ich, ne? Descent. Na, okay. Descent, genau. Okay. Dann Projekt. Ich brauch's eigentlich net schreiben, ich kann ja im Stream quatschen, Mann, bin ich blöd. Boah, aber ich muss mir jetzt unbedingt noch einen Kaffee holen. Wie spät is denn? 2:39. Die ausgekrat. Ach, Menno. Ja, ich spring jetzt ins Weiße Haus. Wo hammer denn? Und hol mir einen Kaffee. Und muss ich durchs ganze Haus rennen, das kann e Sekunde dauern oder zwei. Dringend wachsam zu sein. Es wurden feindliche Einheiten außerhalb des Sicherheitsbereichs gesichtet. So, ich komm gleich wieder, ich brauch den Kaffee. Zivilisten ist es nicht erlaubt, innerhalb des Sicherheitsbereichs Feuerwaffen zu tragen. Verstöße führen zur Konfiszierung der Waffe. So, jetzt bin ich wieder da. Braucht Unterstützung. Hol mei Hamm awwer do, weil echt, da is so warm herin, des hältst den Kopf net aus. Bei mir auch. So. Ah, Heiko, was mache mer? Der is bewusstlos. Passt. Und was mache mer, mir zwei Hübschen? Was hab ich noch? Tägliches Projekt, da müsse mer fertig machen. True Sons neutralisieren. Aktivitäten drei. Mache mer en Kopfgeldeinsatz, dann hammer des eine, oder? Hammer des irgendwo? Jetzt hab ich wieder net geschaut. Mann, bin ich blöd. Projekte, muss mer des irgendwo speziell mache? Zeigen wir, dass wir einen Faschisten nicht dulden. Oh. Ey. Genannte True Sons neutralisieren. Und drei Aktivitäten. Ja, dann tät ich sagen. Genannte True Sons. Auf, auf. Wo san die True Sons? Des möchtst mache. Solarfarm oder was? Genannte True Sons. Los. Na ja, dann mache mer des. Okay. Mache mer's! Machen wir heute den depperten Stützpunkt. Lieb. Hab euch alle lieb. Verbündeter Nachschubkonvoi erkannt. Haben sie sich alle verteilt, oder was? Ui, da ist wieder Granatenwerfer. Jetzt hab ich net gesehen, was du geschrieben hast. Was hast du geschrieben? Muss ich raufscrollen. Ja, Heiko, was? Ja, ist alles gut. Es war eh ein bissel knapp worden, weil ich hab genau Zeit bis maximal um 3:15 so, dann muss ich eh noch in die Arbeit halt. Eclipse gibt's da. Gehen wir mal zu dem. Wo ist denn der Eingang hier? Ach, das ist eh die Solarfarm, oder was ist das? Na, doch. Typ, typ. So. Hello, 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 my friends. Und Action. Agent am Boden. So. Feind angegriffen! Mach doch keinen August, Mensch. Ja, wo sind sie denn alle? Da ist einer. Guck, da ist auch was. Ah! Hat mich weggepflastert. Agent außer Gefecht. Wo ist mein Schild? Mein Schild ist weg. Ah, Mist. Mache den Gegner bewegungsunfähig. Ja, ja, hättest du wohl gern. So. Hier wieder ein Schild. Hör doch auf jetzt. Geschaltet. Auszumachen. Hä? Wo ist denn der her? Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Wo ist denn der? Ich muss nur noch ein paar Löcher mehr machen. Suche bessere Schussposition. Da ist einer. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Wow, Alter. Hey, Division! Du bist tot! Ach Mann, neues Magazin! Da, zurück an die Front! Bin ich blind? Ich seh die Leute nicht. Ah, da, lass du den liegen. So. Nu? Alle tot. Verstärkung unterwegs. Sich nähernde Feinde erkannt. Vorsicht vor Hinterhalten! Deckung rettet dich auch nicht! Oh, sakra. Un mei Hifi is ach schun am Arsch. Okay. Nein, net da! Ah! Oida, is der krank. Schießt auf ihn! Wir müssen vorsichtig. Schwer gepanzerter Feind erkannt. Das kann doch nicht wahr sein. Alter. Mit dem Schaum überhaupt net beeindrucken, Meister. Aber so richtig führen überhaupt net. Das ist eine Mistkuh. Immer noch die gleiche Stelle. Ja, ja. Ei, ei, ei. Hui. So, jetzt brauch ich noch aktivitätsneutral. Ah. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Was hammer da? Jetzt hat er gar nix dabei. Gibt's doch nicht. Kann doch nicht wahr sein. Hilfe! Fertig. Keine Zeit, sie zu begraben. Dü, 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 dü. Ihre Leute wieder nach Hause. Spenden. Bringt aber gar nix. Was brauch ich noch? True Sons neutralisieren. Ah ja, dann machen wir halt irgendwie so Kopfgeld, irgendwas. Oder was? Da hab ich nix. Da hab ich. Und kein True Sons, das sind Outcast. Ein True Son. Und Outcast? Hä? Hab ich kein True Son? Doch, da. Aktivieren. Ganz oben rechts. Haben wir noch zwei und dann hab ich Feierabend. Beziehungsweise dort zumindest. Alles warm herin, das ist nicht normal. Boah. Sonnenbrand. Ach, mit Magie kriegst du die auch nicht. Ach, leck mich doch am Ärmel. Okay. Aktivitäten. Funktionen kritisch. Bin ich, oder? Agent außer Gefecht. True Sons Aktivitäten, net Benannte. Das war mein Fehler. Ja? Wie immer. Verwundung entdeckt. Wie immer. Und ich bin total instant am Arsch, hab ich das Gefühl. Ja, wurscht. Das müssen wir jetzt net mache, da, weil sonst. Oder mache wir's? Ja, wurscht. Schaut euch doch nur diese Scheißstadt an. Wie soll man denn da patriotisch sein? Das Land ist vor 7 Monaten gestorben. Denkt lieber darüber nach, was ihr für eine Zukunft wollt. Das Ziel ist in der Nähe, Sheriff. Oh. Herhören, wir halten dieses Gebiet. Halten dieses Gebiet, ja. Und in welchem Gebiet sind sie da? Ach, ich muss da nüber. Vorgang angehalten. Manuelle Kontrolle erforderlich. Ich hab dich. Mann, die machen uns fertig! Das derfst aber glauben, dass wir mir eich fertig machen, gell? Das ist Ihr Ziel. Aha. Ziel neutralisiert. Sehr gut. Ziel gesichtet, Agent. Ziel erledigt. Gute Arbeit. Also in dem Ding hab ich auch noch nie Kopfgeld gemacht, muss ich ganz ehrlich sagen. Weil das ist eher über so irgendwie mit Territoriumkontrolle und weiß net was. Aber Kopfgeld in dem Ding hab ich noch net gehabt. Öfter mal was Neues. Hier drin. Aha, da wo ich jetzt bin, da. Hab ich noch nie Kopfgeld gehabt, seit dass ich denken kann. Entweder immer das Falsche gemacht. So. Brauch ich noch mehr. Kommt da immer drauf an, wo du das Kopfgeld aktivierst. Ja, ja. True Sons aktiviert, das sind Hyenas. So, ist das brauchen wir noch. Dann hab ich fertig. Irgendeine Aktivität. Rum, rum, tum. Hab ich so ein gutes Bild im Kopf gehabt, aber jetzt gehen mir brutal die Teile ab. Nervt mich. Wollt eigentlich eins bauen jetzt da. Aber das kann ich net bauen, weil ich die Hälfte Zeug net hab. Bleede Masken krieg ich einfach auch net. Da kann ich laufen, was ich mag. Die droppt net. Das is echt uncool. Deckung rettet dich auch nicht! Wieder, muss. Ah! Oh. Brauche Pflaster. Mann am Boden! Kommt man da irgendwie rum? Registriere zusätzliche Feindkontakte. Wo denn? Ah, da laufen sie raus, schau. Ah, so viel. Einen Schlüssel hab ich ja. Zugangsschlüssel entdeckt. Das kann doch nicht wahr sein. Und schon wieder von der Seite. Ein Sniper. So. Du bist eine dämliche Vogelkrähe. So, das hab ich jetzt aber erledigt, oder? Wo sin denn die annern zwa? Die stehen immer noch da. Führen sie Unterhaltung oder was? Und der springt da hin. Ein paar, ja. So, 3 Uhr. Wo musst du hin heute eigentlich? Ja, ich muss auf München. Flughafen wieder. Ja. Auch wahrscheinlich, ich denk, ich weiß net, ob ich am Flughafen muss oder wo ich hin muss. Aber Richtung München, das muss ungefähr passen. Und der Flughafen, das ist ja, bah. Ja. So, ich bedanke mich bei den Mitspielern, meine Freunde. Weil ich muss mich jetzt da langsam verabschieden, weil ich muss halt mit dem Gasradl in die Arbeit fahren, da brauch ich ein bissel Vorspann. Sonst haut's mich wieder runter. Heiko, danke dir auch für deine Spende. Jo. Morgen gibt's Ghost Wildlands, oder? Oder wie heißt's? Ghost Recon Wildlands? Ghost Recon Wildlands. Ja, das spielen wir morgen ein bissel. Dass wir da ein wenig Abwechslung reinbringen. Zumindest. Weil jetzt ist ja nicht wirklich was los da in Division, weil, was soll ich machen? Nee, ich hab die Teile net. Am Dienstag erst, da können wir die Fahndung spielen. Und der Master. Master ist die Idee, ja, genau. Aber ja, da müssen wir auch die Fahndung vorher abschließen, oder hast du die schon abgeschlossen? Fahndung? Ja. Ja, ich denk, warte mal. Wo ist die Fahndung? Da müsstest du bei Woche 11 sein. Späher 12, in einem Tag 6 Stunden verfügbar, steht da. Na, okay. Also ich muss drei noch machen. Drei. Das ist dann der letzte, schau. Ja. Tatsächlich. Muss drei noch machen. Ja, ist ja nicht tragisch, das war's ja gleich. Ach, das hab ich da. Kriegst halt nur nach und fertig. Boah, mich freut's halt in der Arbeit. Du hast keine Vorstellung. Müssen wir da mal Zeig noch. Was Climax Mission kommt? Climax kommt und goldene Kugel. Ja. Ja, aber die goldene Kugel kommt aus der anderen Woche. Ja, was noch? Ja, ab morgen kommt nur hier die Season-Verlängerung. Ich hab mit dem krank, ich hab überhaupt nicht geschaut, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich weiß, ich hab aufs Board noch nicht geschaut. Ab morgen kommt die Season-Verlängerung. Aha. Das heißt, Climax-Mission noch nicht, oder? Das kommt erst wieder mit dem Ab. Morgen kommt die Climax, ne? Wieso? Ja, wir haben ja heute schon Montag, bin ich noch blöd, ja. Ja, morgen kommt Climax, ne? Dienstag. Ja, ja. Ja, da haben wir eh wieder Aufgabe. Dann ist ein Meisterlevel normaler dabei, oder? Am Schluss von dem Ding, oder? Die Climax ist doch der Meister. Das Ganze muss da nicht ohne Meister spielen. Das ist ja meistens eine Endmission und wenn du die dann geschafft hast, dann kommt die Meister. Die Climax ist die Master. Ach Mann, scheiß Englisch. Ich kenn mich nicht aus. Es ist ja nur früh, oder? Mein Hirn hängt noch. Ich hab mir das letzte Mal gedacht, ach, bin im Spiel, verstehst? Am Nachmittag. Das schaut alles ganz anders aus, auch wenn ich Video aufnehme. Das letzte Video hab ich am Nachmittag aufgenommen, ganz ein anderer Ausdruck als wie in der Früh, wenn ich in der Nacht das aufnehme, halb tot, weißt du, so, oh Mann. Ich hab aber keine Zeit nicht anders. In der Früh, da schlaft einfach das Gehirn. Geht nur die eine Hälfte. So. Ja. Ja. Wer Fehler findet, darf sie behalten. In meinen Aussagen. Was, der Jack Ryan ist auch da. Ja, Ich muss mir den ganzen Mist erst durchlesen. Ich hab überhaupt noch nix gemacht. Ich hab mir jetzt einfach hergesetzt und hab gespielt, fertig. Oh, mir schneibt das da net. Ich mach ja generell was anderes, als wie nur zocken. So, was wollt ich noch machen? Da muss ich noch ein bissel was nachschauen. Sammelobjekte, Belobigungen. Ach, nee. Ach doch. Gut, schön. Okay, da noch ein Haufen Zeug hab. Schau das an. Was ist denn das überhaupt? Oh, lass mich doch nur in Ruhe. Textlogs gesammelt. Da geht noch eine ab. Geh doch weg. Abgeschlossene Raids, na, das kann noch dauern. 20 Aufsteigen mit mindestens fünf gemeisterten Herausforderungen absolvieren. Ah. So eine. Da hast du ja Aufgaben über Aufgaben. So viel sind's ja gar nicht mehr. Finden Sie So kommst denn du immer auf mich drauf zu? Ey, finden Sie Sammelobjekte im Übergriff. Verlorenes Paradies, gefundene 813 Sammelobjekte. Warum hab ich die noch nicht? 13 Stück. Wo wären die? Oh. Also das is. Wundert's mich. Wundert mich, dass ich den nicht hab. Doch nochmal. Muss ich's doch nochmal spielen. Gründungsväter. Verlorenes Paradies, na schau. Da geht ja grad noch eins ab. Nicht entdeckt. Roman und das. Ins geht ab. Brooklyn Bridge. Haben wir alle. Die Geschichte, da haben wir noch ein paar nicht. Geht doch. Entdeckt, aber nicht abgeholt. Weg. Oh, Heiko, hast du was gehört vom Brooklyn DLC, wenn's in den Terminal rennst, ja? Dass zum Schluss da versteckte oder Secret Hunter sind, die wo man einmal in der Woche spawnen kann und wenn man was falsch macht, dann muss man wieder eine Woche warten. Hast du von dem irgendwas schon gehört? Weil das is mir gänzlich neu, muss ich sagen. Nee, gell? Also, ich weiß eben auch nicht. Aber ich hab letzte Woche am Donnerstag, hab ich einen dabei gehabt, der hat da felsenfest behauptet, war Ami und mein Englisch ist halt scheiße, ne? Und der hat das behauptet, wenn's praktisch in der letzten Sequenz bist von dem, ja, von der Terminal-Mission, da wo's dann praktisch die Raketen abschalten musst und so weiter. Und da hast praktisch dann irgendwas zum Ausführen. Ich weiß nicht, ob's jetzt ein Hampelmann ist oder ein Salut oder, ja, irgendein Emoji zum Ausführen oder auch irgendwas anderes. Aber er hat halt gesagt, ich hab draufgedrückt, sagt er, so, jetzt hast du's verkackt, jetzt kannst wieder eine Woche warten. Also von den Deutschen hab ich noch keins, also von den deutschen Creator, ja, scheißegal wer, hat noch keiner ein Video drin. Von die Amis weiß ich nicht, da kenn ich zu wenige und verstehe auch keinen. Und ja, Daniel hab ich schon gefragt und der Daniel, der spielt momentan zu wenig, der weiß auch nix. Ich sag ja, alle Deutschsprachigen, ist noch kein Video nicht da und hat auch nix gesagt. Ja, den kannst fragen, Cohinho, aber ich weiß nicht, ob er was gehört hat davon. Aber der hat das felsenfest behauptet. Also. Sie sind nicht länger in einer Gruppe. Ja, sicher, wenn das, ja genau, wenn da einer da ist, der wo Videos macht, dann lässt er, wenn er's weiß, entweder sagt er, er weiß nix und macht zuerst das Video und sagt dann, ich weiß was. Weil natürlich jeder Erster sein möchte mit dem Video. Mir geht's jetzt eigentlich weniger ums Videomachen tatsächlich, weil wenn ich Erster bin, soll's sein, wenn nicht, dann mach ich's halt nachher. Aber weil mir das total wurscht ist, ehrlich gesagt. Aber mich würd's halt interessieren, ob einer was gehört hat davon, weil, wie gesagt, der war dabei, war Ami und der hat das felsenfest behauptet und hat mir ganz schön erbleckt, weil ich jetzt da das versemmelt hab. Und ich hab echt, wie gesagt, ich verzähl jetzt keinen Scheiß nicht. Ob's halt stimmt, weiß ich halt nicht. Aber wenn bei uns jetzt noch keiner was gehört hat, das sind doch ein paar Leute, die auch zuschauen und Was ma mir so kennen, dann, die han aa net alle bleed, ja. Keine Ahnung. Und ich denk, dass ich's aa schon mitgekriegt hätte, ja. Dass ich zumindest wär dann, sag, e paar mit Sicherheit schon mit em Video draußen. Die, wo jetzt das da suchten. Da han ma halt aa e paar Suchtis da und da hab ich nix gehört. Aber wie gesagt, sollte eigentlich bei dem Brooklyn DLC, also wie gesagt, wart mal, wart mal, guck mal. Da, da. Army Terminal, da soll's drin sei. Aber wie gesagt, das hab ich echt keinen Plan net von. So. Nichtsdestotrotz, ich muss in die Arbeit. Ich weiß net, wenn sich einer findt, der wo für mich heit fahrt, bitte gerne. Kann sich draußen einmal anstellen. Ich nemm ihn sogar mit in die Arbeit, der darf dann fahren für mich. Ich sag ihm aa wohin, aber ich hab keinen Bock zum Fahren. Aha. So, und ja, LKW-Stream, für die Leute, wo's interessiert, mach ich heit, ja, mit dem neuen Equipment. Ich hab mei GoPro dabei und Software neu und versuch das jetzt einmal zum, ja, ich probier's halt einfach, ob's funktioniert, die ganze Gaudi. Ich hab das eigentlich zusammengestellt fürs Moped. Also ich hab die ganzen Halterungen, Strom et cetera, bla, alles am Moped drum, aber ich möcht jetzt zuerst einmal die Software testen, ob das alles funktioniert, ob sich's übertragt et cetera. Und ja, LKW-Stream wird sei, so, denk ich mal, bissel später, wenn's hell is, so ab 9, halb 10, irgendwie so rum, dass ich halt nimmer zu viel Kunden hab, dass ich net 100.000 Mal aussteigen muss. Also praktisch immer retour fahren, wenn noch ein, zwei über sind, werd ich das Ding erst einschalten, weil erstens in der Nacht seh ich nix, wenn ich das ganze Zeug anstöpseln muss. Ja. Wer Lust hat, schaut mal rein. Und ja, dann sag ich mal danke, bis zum nächsten Mal. Morgen eben Wildlands. Is aa ganz lustig. E bissel e wenig was anderes. Und dann Mittwoch. Ach ja, genau. Und da mach ich, über die mach ich dann tatsächlich aa e Video über die, wenn wir das schaffen. Also ich nemm nebenbei auf. Stream is aber dann nur an YouTube, weil das Aufnehmen, YouTube und Twitch packt mein Rechner net. Weil ich in 4K aufnehmen muss, damit das was wird. Und ja. Man sieht sich dann bis morgen, weil jetzt muss ich echt den Riemen auf die Orgel schmeißen, schon wieder Viertel nach 3. Ich wünsch euch was, Dankeschön. Servus.